Ja, psychiatrische Uniklinik, Station E1, Studer. Ja, was? Nein, ich kann jetzt nicht raufkommen. Ich bin da in der 1 zu 1 Betreuung mit einem Patienten draussen. Gehen Sie auch in das Hotel? Du hast sicher auf dem Weg dahin schon gesehen, dass da eine Klinik hat. Bist krank, brauchst Hilfe? Nein, ich jetzt nicht direkt. Herr Guggisberg, schauen Sie mich an. Nicht davor rennen, gell? Sie da bleiben. Ich bin nicht lang weg. Nicht wieder davonlaufen. Da sind sie rein. Was siehst du denn jetzt wieder? Satelliten. Die CIA überwacht mich. Ja, schauen. Oh nein! Schauen. Komm, hör jetzt auf! Da. Nein, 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 nein! Das macht. Nein, nein, spinnt! Ich habe ein gutes Team an der Hand, das ihn fachkompetent beratet und medikamentös einstellt. Gut. Sie sagen, ich spinne. Aber spinnt dann nicht die ganze Welt?